Ah, jetzt ist es Oh my weniger God, dunkel, oh my aber es God, ist oh my einfach God. Mega eng und so. Wehe, einer jumpt. Das ist deine Idee gewesen. Ich weiss Ja, nicht, also wo ich würde ist. Sagen, wenn keine andere Oh mein Möglichkeit Gott, ist. Alles gut, Ego-Perspektive, Alter. Oh mein Gott, kehre zurück Okay, zur es Yacht. Ich bin runtergetroppt. Ich weiss nicht, wo ich bin. Wie kann ich auftauchen? Ja, Du kannst gar nicht. Oh mein Gott, ich bin der beste Camper ever. Ich bin tot, weil ich vor einer Yacht runtergejumpt bin. Das ist der erste Mal gewesen. Ah lol, die Kamera ist ja hure geil. Das ist schon noch Was fett. Ego-Perspektive? Hä? Jetzt bin ich so schnell. Irgendwie. Kann man da irgendwie noch andere Ebenen gehen? Ja, müsstest du eigentlich können. Ich weiß noch nicht, wo und wie. Ist es bei dir auch so dunkel, Rock, oder ist es? Ja, schon auch. Oh, shit! Fuck! Der Ninja-Style! Ich will runterkommen und umdrehen. Alter, ist mich erschrocken. Ja, Die anderen zwei verstecken sich dann. Ich hatte genau erst gesehen, als ich über das Geländer bin, Mann. Scheissdreck. What the fuck, da kommt Wasser rein! What? Wieso geht das jetzt so lang? Komm an. Ja. Oh mein Gott, wenn du mich findest, Alter. Oh mein Gott. Wieso, wo bist du? Okay, ich glaube, der Lolli ist mega nahe von dir. Ja. Ja, Oh mein Gott. lass mal schauen. Bei der Ladezeit her vielleicht nicht. Ah nein, hat sich ein anderer. Fire Extinguisher. Komm, gib mir mal. Gib mir's. Ist mir auch nicht gegeben? Alter, ich hab Panik. Wieso? Du bist der, der kann schießen. Ja, aber trotzdem, will ich alles noch anschauen. Ey. Alter, wo bin ich, ey? Eben, das ist viel geiler. Du bist am vorderen Teil. Ja, Ah, aber, du bist. ja, aber wo die anderen halt sind, weißt Ich weiß aber nicht mal, wo der Chris ist. Also, etwas, was ich kann sagen, also der Ist Chris beim ist Chris sicher rechts. weiter unten du? als Ist du. der Chris so garagemäßig? Ich sage nicht, also ist Nein, einfach nicht. Garage! Nicht Garage! Was für eine Der Garage? Rolli hat auch ein geiles Versteck. Garage. Was für eine Garage auf einem Musst du bei Schiff? mir schauen. Ja, der Lolli hat ein gutes Versteck. Sieht gut aus, Rocco, sagen wir Wie lange so. müssen wir noch? Oh, Ja, kannst du mir schon vorstellen, wo die sind. Ja. Ah! Oh mein Gott, what the fuck, wo bist du? Bist du am Abhauen, oder? Okay. Hä? So geil. Alter, verratst du nicht mehr? Doch, er ist voll verarscht. Komm, Chris, Er hat dir, YOLO. glaub sogar einen Hit mitgegeben. Ich hab YOLO. sogar nicht Nein. gegeben, Alter. YOLO, Voll komm. live. Nein. Du bist schon 20 Sekunden, gell? Ja. YOLO. Komm, YOLO. Komm Was Chris, sind mach die, YOLO, mach YOLO. Alter, was mache ich? Oh. Du bist mit der Maschine. What the fuck? Ja, jetzt ist wieder. Hä? Ist das Hat in er den sich angepackt? Der Grog, ich geb dir einen Tipp. Ja. Er sieht dich. Was? Also jetzt gerade nicht. Vorher hat er dich die ganze Zeit gesehen. Oh mein Gott! Nein! Ups. Er ist im Oh mein Eingang Gott. gestanden auf einem Tischli oben. Ja, Du bist die ganze genau Zeit zum hinten dran. Hergelaufen. Du bist ganz zu hergelaufen und nachher laufst du weg. Da geradeaus, immer so nicht. Ah, Also jetzt rechts. Gerade da rechts, eigentlich nur im Haus hin. Nein. Ja. Ich bin einfach am Eingang am Chillen gewesen, auf so einem Kästchen oben drauf. Du rennst an mir vorbei, Fuck. denkst, ja YOLO, ich hitte dich jetzt einmal. Hab dich Aber ich angeklickt, hab bin voll live runtergefallen gehabt. und bin Bei mir wieder hat's weg nichts gewesen. gezeigt, Ja. nichts gemacht, alles okay. Wir haben alle am Lachen mit dem Hintergrund, du checkst nicht. Ja, aber ich habe nichts gesehen. Ja gut, wenn du es nicht Ich siehst, hab dann kannst du First nicht machen. Person gesehen. Ja. Nicht, wenn Das einer ist ja so. reinkommt. Wo du kannst Hure C krass. drücken, der du ist, drehst den Kopf. Aha. Ah, ja, stimmt. C. Ja. C auf der Tastatur. Mann, ich bin schon wieder. Ich weiss eben nicht, wo der scheiß Mongo spawnt. Ja, das Wo bist du ist gespawnt, Rocco? Als Schlachter? Oben oder unten? Ich glaube eher oben. Ich kann es jetzt nicht spontan sagen, aber eher oben. Du? Ich bin eben voll scheiße gespawnt, sozusagen. Hure, bist du scheiße gespannt! Ja, das bin nicht ich! Oh mein Gott! Ah, du bist nicht der Ding. Fest! Alter, Der ich Loli bist ist so es. Ich denke, du scheiße. bist der Typ. Nee. Oh mein Oh mein Gott, ich laufe genau in meine. Alter, ich hasse Ego-Perspektive. Es ist schon Bei geil, dem aber Game gleichzeitig ist es- grusig. Ist es besser. Viel besser. Finde ich. Macht's viel spannender. Ja, aber du siehst einfach irgendwie wirklich überhaupt nichts mehr. Problem ist, ich darf nicht so auf Gänge laufen, die mega lang sind. Ich muss schauen, dass ich möglichst wenig Abstand habe zu dem Typ. Oh! Apropos. Ja, voll. GG. Ich glaub, ich Oh mein schaff's. Gott! Oh mein Gott! Ich glaube, ich schaff's. Hat er Ninja gemacht? Yes. Lol, ich muss gar nicht mehr schauen, er ist schon. Alter, du siehst nichts. Oh. Er ist an dir einfach vorbei, ey. Nein, wir haben. Ich has genau Lag gehabt. Schau, Roger, da ist er gestanden. Ah, warte, wo bist du? Warte. Warte, warte. Hure kein Sichtfeld. Schau. Schwarzer Screen. Ah ja, Jetzt, Ich hab ja. Black. schau, da ist der Eingang. Er ist da gestanden. What? Ja, Das ist genau. noch schnell hin und her runtergekommen. die ganze Zeit geschaut dort. Ja, wie? Ah, gut, lang wegen. Musst du dann schauen, wo ich war beim Vega, Mann. Lol, ich weiss es nicht, was das war. Beste Pose ever. Ah, der Lol jetzt nicht mitbekommen. Nein, der Loli ist ja nachher am Leben Ich gewesen, bin der im letzte. Leben gewesen. Aha. Ja, Loli, jetzt musst du Gas geben. Minuten. Problem ist, ich höre einfach nichts. Ja, beim Controller ist es aber geil, du merkst richtig, wenn er kommt. Ich muss, glaub ich, die Vibration auch schnell rein tun. Hey. Ich habe jetzt aber gar nicht angesteckt. Nein. Nein! Oh Gott! Dort war eben der Loli vorne drin gewesen. Ah, wirklich? Wer, ich? Nein, du bist an einem anderen Nein, Ort ich bin nicht gewesen. Dort habe ich geschaut gehabt. Ich Nein, der ist in einem anderen WC gewesen. Ja, schon in einer Dusche, aber das ist eine andere Hey, Dusche aber gewesen. Loli, wo bist du gespawnt als Schlitzer? Im Maschinenraum. Im Maschinenraum. Ah, wirklich? Also Ja. unten? Unten, Ja, ganz unten. hinten im Ich bin direkt Maschinenraum. in Ich glaube, das spawnst im Fall random im Fall, glaubst Nein, weil ich spawn immer am gleichen Ort. Ich Ja. auch. Nein, du spawnst random, aber Schlitzer spawnst random. Okay. Bin im Aber ich bin jetzt anderen immer am gleichen als Hunted. Wer Ja, ist Schlitzer? der Loli immer noch, glaube ich. Ja. Oh. du? Hab's Ah, da ist ein Kollege. Oh, ich hab schon gemeint. Hallo. Ich komm grad mit dir mit. Oh Gott, er schießt auf mich! Oh mein Gott! Fuck, Ego Perspektive, holy shit. Oh lol, oh lol, oh lol, oh lol, oh lol. What the... Mich findet er nie. Oh, das ist wirklich nice, ja, muss ich sagen. What the fuck? Sag mal, wo du bist, Didi, ungefähr. Ja, kannst du bei mir schauen. Ich sehe, aber weißt du, ich check nicht, wo er auf dem Boot ist. Ja. Schau mal um. Aber ich check's nicht. Oh mein Gott. Eben. Oh Gott, Rocco. Siehst du es? Wo ich jetzt Jetzt runterschaue? sehe ich, ja. Aber wie bist du... What? Eben. Ja, GG, oder? Das Problem ist eben... Ja, Du bist echt ich nicht bin, gesehen. ich bin eben nicht so sicher, wie schlau. Irgendwo das, Ja, gang weg! Gang weg! Was, gang weg? Das ist Hallo? mein Versteck, verpiss dich! Ah, da sehen wir mich. So. Mein Controller vibriert. Wie kannst du in die Knie gehen, Didi? Bei dir, im Controller. Ein Reis. Okay. Also ja, du musst halt gut Ah, treffen. richtig positionieren. Könnte mal die Lampen anstellen. Nein, Didi! Gott. Okay. Hast du es gesehen? Nein, er ist ins Wasser reingekommen. Wie Ach kommt so? er jetzt rauf? Du musst ganz hinten schwimmen, zuhinterst hinten. Nicht vorne. Ja, das lenkt nicht. Ah, Ja, Lolli, Mann! jetzt hat ja Welle rein. Bringt er einfach ins Wasser, Alter. Er gibt einfach auf. Ja, nein, aber... Beste Pose ever, Mann. Und jetzt? Einer von uns, zwei, nicht Didi. Ja, auch schon. Oder ist fertig? Ich kann wissen. Was können sie? Nein, ist nochmal. Aber wer? Ich bin. Ich nicht. Okay, Jetzt bin ich dann anderswo gespannt. Ich auch, ja. Wer ist es? Komisch. Didi? Ich bin's. Ah shit, jetzt kann man nicht mehr den gleichen Spot nehmen. Ja. Fuck. Ich weiß nicht mal, wie du raufkommst. Ja, es hat einen Trick gegeben. Ah, habe ich gefunden. Ah nein, habe ich nicht gefunden. Fuck. Ja, Ah, das doch, ist jetzt habe eh ich nicht so geschickt. Doch, doch. Da ist Helikopterplatz. Da oben. Ah, pfuh. Das hast du schon wieder gedacht. Helikopterplatz? Ich weiss nicht, ob ich da runterkommen kann. Wie komme ich da weg? Ich habe doch ein bisschen Mühe. Nein, nein, nein. Au. Komm da her, Vega. Nein, komm, Wo ist säckel, er? Wo säckel. ist er? Ja, er ist zuunterst. Ah, da ist er noch Nein, da kann ich nicht raus. Kann ich nicht raus. Nicht Kann da. ich nicht raus. Nein. Help. Oh, ich muss nachladen. Jetzt Gangbang, komm, Leck mir Gangbangen wir den Didi. Oh mein Gott! Nein, ich bin Noob! Ich kann dich nicht schlagen! Yes! Hey. Mal, du Kann kannst ich dich auch nicht schlagen. können schlagen? Mal, du hast mich, aber ich habe nicht gesehen, wie viel Leben noch ich noch habe. Ich hatte gar keine gegeben, du hast mich gar nicht bewegt. Ey, ich hätte ihn Okay. nicht getroffen. Fuck. Ich habe gewusst, dass er nur irgendwo dort muss sein. Da habe ich gedacht, ich laufe schnell rundherum. Vor allem, ich laufe noch, kommt plötzlich der Loli um die Ecke zäckeln. Ja, und die ist schon bloß fast in dir. Wow. Nice. Ja, machen wir mal fertig, oder? Ja, eh. Ist gut gewesen für die Runde. Eh, super. Jetzt fürs Zuschauen. Das Dach gefunden. Voll. schön. Hey, schön zusammen. Sag ich tschüss. Hab ich schon gesagt, Mann? Was willst du Ja. mehr? Du Fotze. Forza. Forza. Fotze. Oh mein Okay, also wir machen gleich noch eine Aufnahme, weil irgendwie, ja, ist die Map noch ganz lustig. Man sieht nämlich gar nichts. Interessantes Bild. Einfach schwarz. Ich, Asker, Asker, Oh, da ist Asker. Oh, das Licht. Wer ist das? Oh. Oh mein Gott. Wer ist das? Also, Ich weiß nicht, für die, die zuschauen, man kann links unten in die Minimap ungefähr wissen, wo Ah, man du hast überhaupt jetzt die ganze Zeit steht. schwarz-Bild. Ja. Wow. Aber du siehst aber gleich ab und zu mal ein bisschen etwas. Und was ich Warte, ich jetzt muss mache, jetzt ganz ist, viel Maus und jetzt. Tastatur spielen. Hey. Sonst kann ich nicht schnell rumflicken. Das ist ja so. Wer Oh shit, schießt? das ist ein Dings, das ist ein Sackgasse. Die Also, Scheisse. ich tue jetzt eh, weißt du, auf Minimap reinzoomen, damit man ein bisschen etwas sieht. Oh, das ist das Licht gewesen. Oh mein Gott, einmal. Wie tust du auf die Minimap hineinzoomen? Ja, beim Schneiden, Aha, natürlich. Chris, bist du noch da? Das Problem ist Was? eben. Wo? Mach nicht Oh. Licht, Chris. Oh, da ist Licht. Ach, Chris. Kannst du mal Licht Ah. machen? Ich weiß, wenn ich nochmal Licht mache. Oh, Was hab ich gemacht? Also, da ist ein Ich glaub, Shotgun in der Ich Nähe. seh nicht! Ich glaub, das hab ich gemacht. Ich seh nicht! Wo bin ich? Ah, Okay. nice. Ja, Nein. Jetzt haben wir natürlich gar nichts. Was hast du ins Leere geschlagen? Hast du ihn gar nicht Ich gesehen? hab keine Ahnung. Nein, aber Loli meine ich. Wie hast du Die ihn Map gesehen? fickt mich. Ich hab geschossen, gehabt, gell? Das ist verdammt nahe gewesen. Und nachher ist er nur noch gekommen, da habe ich nur noch links geklickt gedrückt. Das ist nichts Ja, mehr ich passiert. auch. Ich hab nichts gesehen. Es ist echt im Dunkeln gewesen. Pam, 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 pam. Sehr schön. Das ist nur ein Fußschlag. Spannender Fight. Ah, übrigens, du bist nicht höflich, hä? Ja, nicht einmal Gruß zurückgegeben. Jetzt. Ich habe gesagt, ich kann auch Gruß zurück, aber du hast Ah, Loli. Ja. Hallo, Nein, Mann. nein. Du kannst soll du ins der Kack, Mikrofon Lol? sagen. Oh, wer ist mir gespawnt? Ah, hallo. Okay. Gehen wir ran. Oh. Oh, da vorne ist noch mal einer. Oh shit! Oh mein Gott! Wir sind da voll in der Scheiße wegen. Ja, schau auf Minimap und tu nicht verstecken. Hallo, Ich muss säckeln, ich habe ihn gespürt. Was ist das Rock? Oder was? Chris. Chris. Komm, wo gehen wir ran? Macht alle Lichter aus, nur meine. Okay, nur deine. Aha, ja. Aber das er ist wird auch hinter mir eine bleiben, weißt du? Dann könnt ihr ihn gerade angreifen. Ja, gut. Du rennst Da geht's eh in die nicht durch, das ist Sackgasse. Sackgasse. Das Hast ist du gemerkt? ein Lappen. Jungs, Oh, da vorne ist Licht. Wer ist das? bin ich das? Wer ist das? Hallo? Hallo? Ja, Gott, wir sind alle alle hinter mir, alle hinter mir. Aber ich weiß nicht, ob das schlau ist, wenn er Doch, alle ihm hinter mir. Jagen wir, entgegenkommt. nein, jagen wir nicht, direkt. Ja, genau. Ich stirb sofort und ihr müsst halt voll drauf. Okay. Einfach hinter mir bleiben. Okay. Ich seh dich. Jeder macht allein sein Ding. Hast du gesehen? Ja, ich jag mich. Scheiße! Das ist ungünstig. Ich weiß nicht, wo ich hinrenne. Ich laufe irgendwo durch. Oh mein Gott! Oh, tschüss, tschüss, Oh, sorry. tschüss, tschüss. Abhauen, Leute. Oh. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ich weiß nicht, wo ich bin. Ich schau auf Minimap, Mann. Kein Stress. Oh Gott, ey. Oh mein Gott. Ja! Ich weiß nicht, wo ich laufe. Ja, wie wär's, wenn du versteckst dich? Ich kann nicht. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wer lebt noch? Hello, the other one, oh mein Gott. Keine Ahnung. Ja, du siehst, also mir, ich sehe, wo ich jetzt gestorben bin. Hey, eben, es Schon? gibt ein Ich seh's nicht. Ja, das sagt einfach jetzt nur der, der auch gestorben ist. Also, Ja, Mann, warum hat der Plan nicht funktioniert? Ja, wieso gesagt, fuck off, jeder macht jetzt den Scheiß selber. Das stimmt gar nicht, ey. Ich lasse dich nicht im Stich. Aber der Loli sollte mich auch genug finden. Also Loli, gib dir einen Tipp. Wir sind ja alle zusammen gewesen vorher. Ja. Gut, im Dunkeln ist schnell mal passiert. Ich glaube, haben wir die Map. Der Map-Abschnitt kommt mir verdammt bekannt vor. Die muss irgendwo hier sein. Ja, schau rauf. Ja, ich keine Ahnung, wo ich Ja, hinschaue. Ich habe Loli gesagt. Du hast noch 10 Sekunden, Loli. Oh, jetzt wird Ja, spannend. besser wird das auch nicht dann. Schau nicht, wie von der Map her erkennen, was du bist. Let's go. Kein Wette, Loli macht das noch. Ist gut möglich. Wir sind so an völlig anderen Ort im Fall. Von der Map her. Das ist voll verschieden. Es sieht ganz anders aus, glaube ich. Unsere zumindest. Oh mein Leichen Gott. da. Was läuft? Der Lolli hat 3 Kills gemacht. Ah, das ist von dieser Runde, okay. Ja. Ich meine insgesamt. Das ist mir zum grossen Gang zu hineinschauen. Oh, ihr Angst im Dunkeln. Ich glaube, wir sind echt hure weit auseinander. Ja. Also wenn du die Maps eben vergleichst, das sieht ganz anders aus. Vor allem, man kriegt einen riesen Black Screen, wenn man switchen tut, man. Ja. schon. Aber das ist auch das Zeichen. Also, Also, genau. Also das funktioniert nicht, Didi. Ja. Wieso? Dann hast du 2 Minuten Zeit zum Injagen. Weil ihr beide steht. Ja. Ihr könnt beide einfach rumhängen. Er muss mich jagen. Nein, Nein, nein. Beide. Hoppla. Jetzt Jetzt- den Schlitzer raus, jetzt musst du injagen in diesen 2 Minuten. Ja. Ja, also beziehungsweise sie haben beide Shotguns, also könnt ihr auch beide go jagen. Also. Easy. Ja, sonst sagen wir, ob ich nicht bin oder nicht. Es ist schwierig zu sagen, wenn Weiss man ich die mal, wo ganze du Zeit hin und her switchen muss. Ja, ist gut, bist noch. Ah ja, voll. Ja, jetzt kommst du in die Nähe. Also, nicht mega näher, aber näher. Ja. Aber da durch. Mal, das hast du können durch. Der Move, ey. In der Pussy, oder? He got moves like Jagger. Ah. Ah ja, okay. So, schau jetzt nicht in so eine freie Sicht. Ah, schade. GG. Ah, Ich bin jetzt auch getroffen. Ist fertig, oder? Ja. ja, voll. Wenn du die Skills siehst, Tür aufgeschlagen, reingegamed. Voll. Ich hätte länger schon warten. Pro. Level up! Ich habe jetzt gerne Motherfucker. so gemacht, ich habe gewartet. Dann, Ja. dann sehe ich, jetzt Also, sucht ich bin ihr kurz mich, dann weg, sehe ja. ich eure Lichter. Ja. Ja, wir machen glaube ich sehr fertig, oder? Ja. Ich Nice. mache auch fertig. Das ist schon halb. Ja. Easy. Ich könnte mir vor einer halben Stunde schon pennen. Aber. Also, ein schöner. Ja, schön. Schön.